Servus Leit, ich bin's wieder, euer Loisl. Ich und der Papa, wir haben wieder a Silvesterkrise. Was heißt wieder a Silvesterkrise, sondern wir haben wieder a Krise, diesmal zu Silvester. Warum haben wir eine Krise zu Silvester? Schau, was für wunderschöne Feuerwerkskörper ich dir gekauft habe. Hier ist so ein Vulkan, der macht schöne Farben, da schießt wunderbare Raketen ab und das auch. Und ein Feuerzeug habe ich auch gekauft, Loisl. Ja, und wo ist der Böller? Was für ein Böller? Böller brauch ich. Wozu brauchst du Böller? Ja, zum Geister vertreiben. Bist du so blöd oder tust du so blöd? Was für Geister? Ja, die Geister, was glaubst du, warum man das macht? Ich kenn keine Silvestergeister. Die Berchten, die stehen ja jetzt halt schon vor der Tür und möchten die holen. Ich brauch einen Böller, da das ein bissel Glitzerzeug, das ist ja jetzt nicht verkehrt, aber man braucht doch einen Böller, damit man die Geister vertreibt. Der blutige Dammer, der steht ja quasi schon vor der Tür und holt die. Oder magst das du mit deinem Hawaii-Hemmertel vertreiben oder was? Wer ist bitte der blutige Dammerl? Ah, jeder kennt einen blutigen Dammerl. Ich hab davon noch nie gehört. Der blutige Dammerl. Blutige Dammerl, also. Ja, der blutige Dammerl. Mein Gott. Früher in Bayern gab's einen Schlachttag, das wurde auf den Bauernhöfen so gemacht und da ist immer der blutige Dammerl. Kennt ihr überhaupt den blutigen Dammerl oder aa nicht? Der ist halt dann gekommen und der hat immer geschrien: „Ich schlag a jede Sau, ich schlag a jede Sau.“ Ja, und der Papa? Ja, aber was hat die Ja, die musst doch du vertreiben, genauso wie die Perchten. Welche Ja, die schauen aus wie lauter Monster. Ich hab noch nie was gehört. Ja, warst du noch nie auf einem Perchtenlauf? Ich hab weder was von den Berchten gehört, noch vom blutigen Dammerl. Also das hast du dir nur ausgedacht. Na, hab ich nicht. Kennt ihr die Perchten? A jeder kennt die Perchten. Oder warum macht man denn ein Feuerwerk? Man macht doch ein Feuerwerk, damit man die bösen Geister vertreibt. Und das ist doch nicht bloß in Bayern so, oder? Das wird doch überall in Deutschland so sein. Man begrüßt zu Silvester das neue Jahr. Na, man vertreibt die bösen Geister. Von mir aus. Und was meinst du, reicht uns diese Feuerwerkskörper? Na, gewiss nicht. Ich brauch einen Böller. Böller? Ohne Böller geht überhaupt nix. Einen richtigen Kracher. Also ich hätte ganz schöne, riesige Wunderkerzen für dich. Ah, die kannst du sonst wo hinstecken. Jetzt schau ich aus wie ein Kleinkind, ich brauch einen Böller. Einen Kracher. Dann werden wir morgen noch mal schauen müssen. Ja, das werden wir machen müssen. Wegen den Berchten. Meint jetzt ihr aa, dass wir dringend einmal zu einem Perchtenlauf müssen, damit der Papa sieht, was ein Perchte ist? Kennt ihr die Perchten? Also dann bis bald. Ich hoff, dass ich noch meine Böller krieg und mir die bösen Geister vertreiben können. Also nachher, servus. Und falls wir uns nimmer hören und sehen, ein gutes neues Jahr. Servus. Ja, kannst du Pfiat di sagen. Pfiat di.